Wie kam das zustande, dass du auf einmal Boiler Room spielst? Und nicht nur einmal, das muss man auch noch sagen. Bei dir passiert ja jetzt was ganz Besonderes. Es kommt. Es kommt eine EP mit 2 Tracks und heute ist die Release-Party. Wir sind heute hier im Fitzroy und ich glaube, es wird richtig geil. Herzlich willkommen im Musikexpress. Ich stehe heute hier mit. Mischluft. Hast du einen Trick für dich selber auch, den du dir über die Zeit angeeignet hast, um die Crowd zu verstehen? Ich glaube, wenn du so ein bisschen größer bist, dann kommen die Leute auch für deine Musik. Das heißt, du musst dich nicht mehr so krass anpassen. Also ich habe da schon bestimmte Tracks oder bestimmte Genres, wo ich denke, okay, wenn das jetzt nicht klappt oder die Crowd ist irgendwie müde, dann spiele ich halt das und das. Aber das muss man irgendwie bei jeder Crowd wieder neu rausfinden. Da gibt es kein Mittel. Du hast aber auch irgendwie ein Genre entdeckt, was ja auch gerade so ein bisschen im Hype ist mit Trance. So. Wie kamst du darauf, das schon so früh zu entdecken für dich? Durch Freunde. Also wir haben illegale Raves gemacht in Leipzig und da kamen halt immer irgendwelche Leute dann, die dann das letzte Set noch gespielt haben und auch Sachsen-Trance damals, die waren ja auch alle aus Leipzig und haben immer diese illegalen Partys gemacht. Das war halt mega geil. So. Und dann waren wir so, okay, schnelle Musik, dumm, stumpf, geil. Ja. So, Boiler Room kennen wir wahrscheinlich alle. Ich war das erste Mal bei Boiler Room, als Bad Boombox gespielt hat und da habe ich die Afterparty gespielt und die waren dann so begeistert, dass die so meinten, okay, wir müssen für dich auch einen Gig klar machen. Krass. Fast genau ein Jahr später habe ich dann selber Boiler Room das erste Mal gespielt und dann daraufhin eine Boiler Room Tour. Mit wie viel Gigs? 22 Gigs, 23 Gigs habe ich gespielt. Ja. Was ist dein Ziel? Was willst du schaffen als DJ? Für mich geht es, glaube ich, nicht darum, so große Bühnen zu spielen, sondern eher was zu erschaffen, was halt lange bleibt. Wenn man den Track nochmal in 5 Jahren hört, dann zurückdenkt, okay, das war so geil, hier in Berlin haben wir die Release-Party gemacht mit den und den Tracks. Das erinnert einen zurück und gibt einen gute Vibes. So, das ist eher mein Ziel, als große Bühnen zu spielen. Ey Leute, das war Mischluft. Mein Name ist Theo, ihr seid beim Musikexpress. Checkt den Release aus am 31. Oktober, wenn der nicht schon war. Ciao, Musikexpress.